Wenn alle untreu werden, so bleiben wir doch treu, dass immer noch auf Erden für euch ein Fähnlein sei. Gefährten unserer Jugend, ihr Bilde besserer Zeit, die uns zu Männerdugend und Liebestod geweiht. Wollt nimmerworn uns weichen, uns immer nahe sein, treu wie die Deutschen Eichen, wie Mond und Sonnenschein. Einst wird es wieder heller in aller Brüder Sinn, sie kehren zu der Quelle in Lieb und Freude hin. Es haben wohl gerungen die Helden dieser Frist, und nun der Sieg gelungen, übt Satan neue Lest. Doch wie sich auch gestalten, im Leben mag die Zeit, du sollst uns nicht veralten, o Traum der Herrlichkeit. Ihr Sterne seid uns Zeugen, die ruhig niederschauen, wenn alle Brüder schweigen und falschen Götzen trauen. Wir wollen das Wort nicht brechen und Buben werden gleich, wollen predigen und sprechen vom Heiligen Deutschen Reich.